So hallo liebe Leute, mal eine kleine Videobotschaft. Vielen Dank für die zahlreichen Grüße und Glückwünsche zu meinem Geburtstag. Ich bin wirklich sehr gerührt und gleichzeitig berührt. 90% aller Botschaften sind Wünsche zur Gesundheit. Vielen Dank dafür und ja, ohne Gesundheit und Frieden ist alles nichts. Eigentlich ist es noch gar nicht so lange her, da bekam man zum Geburtstag Plüschtiere und Herzchen. Und heute kriegst du eben eine Rheumadecke. Die Jahre verfliegen und die Zeit schreibt ihre Spuren ins Gesicht. Ja, guck mal. Überall falten. Aber für mich sind das Lachfalten und ich bin ein durchweg fröhlicher Mensch. Und da werden bestimmt auch noch eine ganze Menge dazukommen. Auch die Brille hier, die gehört nun bereits immer mehr zum Alltagsbild. Gleichbedeutend mit dem Wünschen nach bester Gesundheit sind auch die Botschaften, was man sich selber wünscht. Selbstreden natürlich Gesundheit, sowie Frieden und Freiheit. Ich wünsche mir vor allem, dass wir die Spaltung in der Gesellschaft überwinden und wir alle endlich wieder miteinander reden. Wie soll das gehen? Nun, wie wäre es zum Beispiel, wenn wir unseren Gegenüber mitteilen, dass wir wirklich vor vielen Dingen Angst haben? Ich glaube, dein Gesprächspartner wird deine Ängste mit seiner eigenen Angst teilen. Und wir alle werden bemerken, dass wir gar nicht so weit auseinander liegen. Weiterhin wünsche ich mir, also für mich persönlich, dass mein Kanal Oberland TV weiter wächst. Und ich denke mal bei 780.000 Oberlausitzern in der Region schon bald so viele Menschen meinen Kanal abonnieren, dass dieser sich in absehbarer Zeit rückfinanziert. Dann könnte ich weiter investieren und das Programm ständig qualitativ hochwertig erweitern. Denkt daran, auch morgen gibt es wieder einen neuen Beitrag auf Oberland TV. Schau mal bitte rein. So, nochmals herzlichen Dank für die zahlreichen Glückwünsche zum Geburtstag. Und denke immer daran, Geburtstage sind noch lange kein Grund, um älter zu werden. Bis dann. So, nochmals herzlichen Dank für die zahlreichen Glückwünsche zum Geburtstag.